Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V10. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V10 ein komisches Geräusch macht und nicht mehr richtig saugt, kann das auf einen Defekt im Motor oder im Filtersystem hinweisen. Solche Geräusche entstehen oft, wenn der Motor überlastet ist oder Fremdkörper im Gerät stecken. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann das zu weiteren Schäden führen, die möglicherweise teurer in der Reparatur sind. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, einen neuen Motor für den Dyson V10 und eventuell eine Pinzette. Achte darauf, dass du alle Werkzeuge bereit hast, bevor du mit der Reparatur beginnst. Zuerst musst du den Dyson V10 sicher öffnen. Dazu entfernst du die Schrauben an der Unterseite des Geräts mit dem Kreuzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, damit sie nicht verloren gehen. Nachdem du die Schrauben entfernt hast, kannst du die Abdeckung vorsichtig abheben. Jetzt musst du den Motor lokalisieren. Er befindet sich in der Nähe des Filters und ist normalerweise mit weiteren Schrauben gesichert. Verwende den Torx-Schraubendreher, um diese Schrauben zu entfernen. Sobald die Schrauben weg sind, ziehe den Motor vorsichtig heraus. Achte darauf, dass du keine Kabel beschädigst, während du den Motor herausnimmst. Wenn du den alten Motor entfernt hast, setze den neuen Motor an der gleichen Stelle ein und schraube ihn fest. Stelle sicher, dass alle Kabel korrekt verbunden sind und keine losen Teile zurückbleiben. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, überprüfe, ob alle Schrauben fest angezogen sind und schließe die Abdeckung sicher. Teste das Gerät, um sicherzustellen, dass es wieder normal funktioniert und keine Geräusche mehr macht. Um zu vermeiden, dass dieses Problem wieder auftritt, ist es wichtig, regelmäßig die Filter zu reinigen und sicherzustellen, dass keine Fremdkörper in den Dyson gelangen. Vermeide auch, den Staubsauger über längere Zeit ohne Pause zu betreiben, um Überhitzung zu vermeiden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.